Trotz des schönen Abends mit Jasmin wird Paula von ihrem Liebeskummer eingeholt. Als sie erfährt, dass Jasmin Samis erste Liebe war, verschweigt sie, dass sie ebenfalls mit ihm zusammen war. Sie will ihre neue Freundschaft nicht gefährden. Paula wird trotz eines schönen Abends mit Jasmin von ihrem Liebeskummer heimgesucht. Dann erfährt sie ein wichetges Detail. Nach einem lustigen Abend mit ihrer neuen Freundin Jasmin ist Paula gut drauf und genießt die Ablenkung von ihrem Liebeskummer wegen Sami. Dennoch wird ihr klar, dass sie Sami immer noch sehr vermisst. Sie nimmt sich vor, trotz allem nochmal mit ihm zu sprechen. Doch dann stellt sich heraus, dass ausgerechnet Jasmin Samis erste große Liebe war. Von dieser überraschenden Information fühlt sich Paula nun vollkommen überrumpelt. Aus Angst, dass diese Geschichte ihre neue Freundschaft zerstören könnte, beschließt Paula allerdings, Jasmin gegenüber zu verschweigen, dass sie und Sami ebenfalls mal ein Paar waren. Doch das ist nicht einfach. Trotz des schönen Abends mit Jasmin wird Paula von ihrem Liebeskummer eingeholt. Als sie erfährt, dass Jasmin Samis erste Liebe war, verschweigt sie, dass sie ebenfalls mit ihm zusammen war. Sie will ihre neue Freundschaft nicht gefährden. Liebe war, wie war, verschweigt sie, dass sie, dass sie nichts mehr sind. Musik Widerstand mit Jasmin